Begrüße dich ganz herzlich zum Basic Fümli von Swiss German Online. Heute geht's ums Alter. Wie alt bist? Wie alt bist? Wie alt sind Sie, Herr Meier? Ich bin 3. Ich bin 3. Sie ist 4. Sie ist 4. Mein Sohn ist 5. Mein Sohn ist 5. Meine Tochter ist 10. Meine Tochter ist 10. Wie alt sind ihr? Dein Mann und du? Wie alt sind ihr? Wir sind 21. Wir sind 21. Meine Mutter ist 69. Meine Mutter ist 69. Und du? Wie alt bist du? Ich wünsche dir eine schöne Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!